Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Sandbox. Ja, wir machen eine neue Folge von Sandbox. Was ich hier am Anfang voraussagen will, wenn ihr Vorschläge habt, was ich noch so in Sandbox machen kann, schreibt es gerne in die Kommentare. Heute werden wir verschiedene Lagerfeuer machen in Sandbox. Ich hoffe, wir wissen alle, was ein Lagerfeuer ist. Ich erkläre es nicht. Googles, wenn ihr es nicht wisst. Ich denke, wir wissen alle, was ein Lagerfeuer ist. Nee, das wird nicht gerade so richtig. So richtig will's nicht. Das sieht bescheuert aus, wenn man mal mit dem Radiergummi hier oben zumindest ein bisschen was weg. Holz können wir oben ja das Ding noch lassen. Das dann hier so ein bisschen voll machen. Und was bei einem Lagerfeuer nicht fehlen darf, ist natürlich das Lagerfeuer selber. Und deswegen zünden wir das jetzt gleich direkt an mit Magma. Können wir auch noch ein bisschen mehr machen und Benzin schütten wir mal ein bisschen rein. Dann sieht es mehr wie ein Lagerfeuer aus. Hier können wir ein bisschen Benzin oben hin machen. Ja, das ist das erste Lagerfeuer. Wir nehmen das nächste. Wir bauen wieder hier mit aus Holz. Ups. Aus Holz eben das Lagerfeuer. Also das sieht jetzt nicht aus wie ein Lagerfeuer. Es ist ein Holzhaufen von oben. Diesmal nehmen wir nicht direkt das Feuer, sondern Kerzenwachs eben. Und machen in der Mitte eine große Flamme und gucken, ob das so besser funktioniert. Wenn wir das hier oben jetzt anzünden, da oben, brennt es? Nee, es brennt eben nicht. Sorry, nochmal neu. Also wieder das Lagerfeuer. Also wer es noch nicht mitbekommen hat, wir haben jetzt herausgefunden, Kerzenwachs brennt nicht, es schmilzt nur. Deswegen müssen wir es anders nehmen. Und zwar nehmen wir eine unendliche Benzinquelle als Feuer. Also da brennt es ziemlich ab hier. Gleich, wenn wir jetzt oben das Feuer beginnen. Wir lassen hier mal so ein bisschen Brand steigen. Jetzt wird es schon unscharf, weil so viele Pixel laden müssen. Ja. Und wer das Routenfest kennt, ja, ich wohne ja in Ravensburg und da gibt es das Routenfest eben. Ravensburg liegt in Baden-Württemberg in Deutschland. Da ist das Routenfest jetzt eben gewesen. Und gestern Abend war ein Feuerwerk und deswegen machen wir hier zum Abschluss dieses Sandbox-Videos ein dickes Lagerfeuer, das auch aus Holz besteht, aber eine Besonderheit hat. Es wird angezündet. Davor gibt es aber eine unendliche Quelle als Flamme natürlich wieder, muss sein. Und zwar aus einem besonderen Material, das wir jetzt auch anzünden werden. Und das ist Schießpulver. Und hier gibt es ein Feuerwerk-Lagerfeuer. Bam. Und wer es noch nicht kennt, das Schießpulver, dem zeigen wir es kurz, indem wir hier unten eine unendliche Feuerquelle machen. Schießpulver nehmen und hier ein bisschen durchgehen. Schießpulver macht ein Feuerwerk. Wer das Video mit Schießpulver nicht gesehen hat übrigens. Wartet mal. So. Jetzt machen wir noch ein
ein großes Lagerfeuer. Ich habe den Display auf ultra winzig gestellt. Das ist jetzt ein riesiges Lagerfeuer schon. Und das ist mit ganz viel Holz. Sorry, das ist jetzt nur ein Holzhaufen. Aber wir wollen es hier auch mal mit Säure versuchen. Und Benzin und jetzt Feuer hinterher. Jetzt fängt es an zu brennen und hier oben können wir noch mal ein bisschen Feuerwerk machen. Ein Riesenfeuerwerk und ein Riesenapplaus und viel Glück, wer das Routenfest kennt. Gute, schöne Routen noch für den Schluss. Ja, wer es nicht kennt, gestern war Adlerschießen auch. Das ist so ein Schießen am Routenfest, wo man mit der Armbrust Mädchen und Jungs getrennt auf den Adler schießen. Ich habe beim Probeschießen, man hat ein Hauptschießen und ein Probeschießen, eine Hauptfeder getroffen und jetzt ganz knapp an der Reisapfelkralle vorbei, die noch übrig war. Es war noch eine Hauptfeder, dann noch eine halbe zerfledderte Hauptfeder und noch eine Reisapfelkralle plus 2 Körperfedern und noch eine Schwanzfeder, glaube ich, da. Bei den Schwanzfedern weiß ich nicht, ob eine oder zwei noch da waren eben. Aber schöne Routen, die wo es kennen, die wo in Ravensburg wohnen. Für die restlichen noch schöne Ferien, weil jetzt hat ganz Deutschland Ferien. Baden-Württemberg waren die letzten, die Ferien bekommen haben und ich wohne ja in Baden-Württemberg, deswegen haben wir heute den letzten Schultag gehabt. Cool, ja. 2 Einser habe ich im Zeugnis in Geografie und in Kunst. Geografie mein Lieblingsfach, Bio auch mag ich auch sehr gern. Wer Bio mag oder so und schreibt mir in die Kommentare, was euer Lieblingsfach und was eure beste Note im Zeugnis war. Würde mich mal interessieren. Jetzt zum Schluss. Das Video geht schon ziemlich lang, haben einen Aschehaufen liegen. Wir machen jetzt noch ein unzerstörbares Lagerfeuer in XXL. Und zwar haben wir immer wieder unendliche Benzinquellen. Hier oben sehr viele als Flamme. Und jetzt zünden wir das noch an und dann brennt unser unendliches Feuer. Und oben gibt es auch Feuerwerk. Wir machen hier noch ein paar unendliche Quellen dazu. Und dass es da auch schönes Feuerwerk gibt und eben noch mehr Feuerwerk gibt, zünden wir es hier unten an und jetzt gibt es unten, unten drinnen auch noch Feuerwerk. Also nochmal schöne Routen und tschüss, bis zum nächsten Mal. Wenn euch das Video gefallen hat mit den ganzen Lagerfeuer und einem neuen Sandbox-Video, lasst ein Like da und wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, abonniert mich und noch schöne Ferien.